Krone Hit. Wir sind die meiste Musik. Die Krone Hit Tramparty. Wir kommen auf Spanisch nur für die Tramparty. Das ist der Beste. Mi padre es el rey. Fiesta! Hallo, hier ist Krone Hit DJ Martin Zvetko. Herzlich willkommen zur Krone Hit Tramparty 2013 in Wien. Wie jedes Jahr ist unser Motto Party, Party, Party. Aber heuer haben wir eine kleine Überraschung. Und die Überraschung bin ich. Ich bin hier in der Krone Hit Dance Tram. Ja, das ist die zweite, die sie dieses Jahr unterwegs ist. Außer der Party Tram eben auch die Krone Hit Dance Tram unterwegs. Ja, und da geht's richtig zur Sache. Auf jeden Fall mit einsteigen bei den nächsten Stationen. Wünsche ich viel Spaß. Chris und Toni für euch. Minute, hour, bigger, better, stronger, power. I got that power. I got that power. I got that power, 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 power. They call me Willie, stay so cool, I'm chilly. I done made that melee, on my way to that Billy. Used to have a piggy bank, but now I got that bigger bang. Who cares what the haters think? They hate on me cause I'm doing what they can. I stay on that hustle, I flex that mid-tone muscle. Hate to bust your bubble, I'm on that other level. I'ma take it higher and higher, higher and higher. I stay in fire, tire, keep burning like that fire. Krone Hit. Wir sind die meiste Musik.